So, wala yung tao dari kamera. Mingaw pasterana. Bantay Bata 163. Wala ako nang pakapuyan akong mga alaga para matulog na sila unya. Kawang lalaki raday matulog. Sa unahan nakakita ko og kuan. Sa unahan nakakita ko og mais. Kaso nga lang di man ta makakawat ng maisa. Kaya madakpan niya ta na maimpas. So hi guys, sa kadugayan namong lakaw, hapit na jud mi maabot sa among paadtuan. Nakhouse na. Uda mo sis to Essen. So akong lalaki, kauliw na siya. Wapagay may kaabot sa mong kaadtuan, ngadto mi og castle. Nga dari ra sa mua pero layo man gud. Naglakaw na mi kuan. Naglakaw na mi usa ka oras. Hapit na unta mi maabot pero makikuli na akong anak. Sao na lang. Kam, nan kam. Meine Rolle. Was ist mit deiner Rolle? Normalerweise können da sitzen auf die Bank und dann essen. Weißt du? Ja, Leute, shoot. So namahuway mi. Kay kapoy akong mga alaga. Ayaw pagkiat, David. Ha? Denke, da wird sich kiten. Nicht so schnell. Ihamong-hamong manggod ni niya. Meine Ate auch. Na, die Mas Zeit. magsakit imong tiyan. Basta imo ning ihamong-hamong. Ich nur esse eins. langsam. Ich auch. Mao na sila basta tamis. Ako ni silang di kay na ako pakanon kay mag basta bisag David. Eins immer. Ja. Heinz. Die hatte ich eben. Ich habe eine pinke Mama. Ich habe eine pinke Fee. Guck mal. Hallo. Hallo, ich weiße. Hallo. Hallo. Jetzt den Kopf ab. Doon ra ba siya unta 1 hour pero hinay man mo lakaw. Popo ab. Ang kaning ko kasel doon ra jud ni siya dari di kani ang layo. Nur noch die Flügel. Dayon nindot ang agianan guys kay ang mga bata makakuan jud makabike kay layo man siya sa highway. Sudlunon siya ba pero kalsada gihapon. Pasaw. Du auch dass wir essen, Kita? Nein. Ja, Nicht so schnell habe ich gesagt, nicht so schnell, sonst kriegst du nicht mehr. Und am Montag hatten wir Eiscreme. Und heute hatten wir noch Kinderriegel. Ja. Und morgen verteile ich die Haribos in der Kita. Und du kriegst So, auch kanta. eine. Kanta natin yung kanta. Kanta Gleich. dayon. Ich eine gute Kalkin. Süßigkeiten heißt das. Welche Farbe möchtest du? Ich nehme das lieber für dich. Einhorn. Einhorn, ich weiß, Farbe lieber. Ich weiß nicht, was Einhorn ist. Welche Farbe? Einhorn. Na, Welche Farbe? Schau mal, so sieht ein Einhorn aus. Bloß mit einem Horn. Ich zeige dir nein, David, weil... Ja, das ist Einhorn. Und nicht mehr dann so viel, ja? Ich Basta tamis, agoy ganahan kay na akong laki. habe ich habe einen Schmetterling im Herz. Nya, gahi man kay ni, di man ko ganahan ani mo kaon. Pero mo jud ni ganahan sa mga bata. Nya, dagko kayo, halos usapon jud kawin eh. Ich freue mich gleich aufs Fahrradfahren. In meinem Roller. So, soll ich das nicht singen?
Was mich erwartet in dem großen Land, ist mir doch unbekannt. Kung tabunan kay may tao mo agi. Jeden Tag meine ich ein dickes Stück und schneller anzuscheit. Und ich hab keine Angst und hält mir nichts und niemand auf. Ich schreite los in die Pöbel. Was für Einhorn? Eine no. Und das Reich. Einhorn. Eine. Weiß. Einhorn weiß. Dayo. Huwag duha day. Pagkuha og duha kay ako na nang taguan kay si David. So. Ito lila. Sige na kay magkuha na ta. Maglakaw na ta. Ab nach Kurs right. Ja. So, lantaw na mo kung maikot pa na mo ang castle. Kay buragi kapoy na ni akong lalaki. So, maano siya ang palibot sa castle. Nagbantay ko kaya ako mga alaga narabay tubig basi mulokso. Kuan ra ba kay ni lalaki. Hangol tayo og tubig. Nicht so ganz na. Bleib da erstmal, David. Guck erstmal inte. So. So, guck mal. Nein, kannst du erstmal bleiben, bitte? Du hast was zu essen. Die denken, das ist Essen. Das ist doch nicht schlimm. Hauptsache, wir machen hier erstmal. Ich hab hier was. Nicht Quatsch machen, weißt du, guck mal, luparan bitaw ka na, tigitugam ka. Tagam ka man yun. Wir waren cool. Wir haben Trampolin. Aua, David. Hey David, pass auf. Aua. Das tat aber jetzt wirklich. David, pass auf bitte, ne? Da aussieht. Da ist Fläschchen. Da. Oh, Pfeife aus. Ayaw, Bid. Ja, Nora, Lena, guck mal, hier ist auch ein Graugans Baby. In ein Popo-Schützchen. Nga na yun yung mga bata dari kinahanglan jud igawas sa tot nga bulak pasten pipi maken Kann ich hier? Mama. Oh, ich bin so aufgeregt. barum so welcome to Castle Ride. Muna na siya Castle Ride. Ja, ein Wasser. Oh, Wasser. Mama, komm mal. Weiter geht's.
aber. Ich glaube nicht, oder? Ich weiß es nicht. Ich glaube. David, nicht so nah. Guck mal. Guck mal nach. Die haben Guck mal da. Pass auf, pass auf. Hallo. Kann man da runtergehen? Ich glaube schon. Cool. Aber pass auf bitte, ne? Das weiß ich nicht genau, Celine. Lieber nicht. Mama, da hinten ist eine Treppe. Ich denke schon, dass Ich weiß. Hey, was ist los, David? So, ayan guys, hindi na kami pumasok talaga sa pinakaloob kasi nga pagod na ang aking David. Ayan ang aking David, pagod na. Naupo na siya sa upuan niya. Kanina pa kasi kami, lumabas. Kaninang mga 11:40. Ayan, anong oras na ngayon? Mga 2:30 na, kaya pagod na siya.
Hey,